nein, also, oh, was bin ich im Brass? Also, ich müt erst mal voll am Betten nach unten kommen. Ich hab just meinen Knecht kündig. Ja, die olle Peiers, die kämen bei mir an und hätt gesagt, ich bin just an Utmessen. Ja, und nu brüg ich einen Truppen Öl, weil die olle Chor, die ist immer an der Quick, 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 morgen, ja. Und da hab ich gesagt, du kannst ihm Papiere holen. Du sagst, ja, aber ich will doch bloß ein bisschen Öl, wie die Chor, die muckt immer Quick, Quick, Quick. Ja, und das mag du. Also wer bei mir arbeiten will, du muckt die Chor Quick, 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 Quick und nix anderes. Das schrieft du mal achter die Löppel. So, Prost. Munner holen.